Hallo meine Friends, willkommen mal wieder zu einem neuen Video. Ja, das geht auch an der Essex. Ja, heute geht es mal ein Oster-Soundcheck von 2 von 3. Wir wünschen viel Spaß, frohe Ostern. Euer Heißer geht auch an 96. Und ja, da mögen wir jetzt beginnen. Frohe Ostern, liken und abonniert den Kanal. Und ja, dann starten wir jetzt mal mit Platz 5. Ich werde wieder mal 5 Lieder abspielen lassen, von A bis Z, von Rock bis Hip-Hop und so weiter und so fort. Okay, Platz Nummer 5 und zwar die Dora Time Show mit 2 Minuten 26 am 30.12.2018, das ist hochgeladen, 22 Aufrufe, ja, das werden wir laufen lassen und ja, wenn es euch gefällt, schreibt es mir in die Kommentare und ja. Okay, was ist eingestellt? So. Ordentlicher Boss und Beat, ne? Der Vibran schickt ordentlich vor uns zurück, ne? Weder übersteuert noch untersteuert noch macht er irgendwie ein 4K-Display, die Minuten sind okay. Kann man sich eigentlich gar nicht mal beschweren, ne? Wer sich beschwert, der hat einfach keine Ahnung, ne? Aber naja. Ah, da geht aber noch ein bisschen was mehr hier, ne? Das Ding hat 2 Tieftöner, 2 Mitteltöner und diese Einstellungen oben, ne, wie ja, vor und zurück, Play Pause-Taste und Lolo, also Preiling. Ne? Wenn man die 2 Tasten 10 Sekunden lang drückt, dann verändert sich der Bass. Das Ding hat ungefähr 4 oder 5 Bassstufen. Ne? Das ist, glaube ich, schon mal die 2. Bassstufe. Ne? Hat mich damals auch viel Geld gekostet, ne? 120 Euro das Ding, aber kostet jetzt nur noch 80 oder 100 Euro der Chartstreif, blau oder in grün oder rot. Den 4er gibt es ja auch schon mittlerweile, ne? Naja, der kostet jetzt ungefähr noch um die 80, 100 Euro der Chartstreif, ne? Der 4er gibt es auch schon, das ist der Nachfolger von den 3er. Die Flip 5 mit dem Licht, das gibt's ja, das gibt's schon eher als den Charge 3 und 4, ne? Ja, vielleicht mal eine Überlegung, ob ich mir vielleicht den Flip 5 mit dem Licht mal kaufen könnte, ne? Den JBL Flip 5, ne? Mit dem Licht und der 4er, 3er und so weiter und so fort. Okay, weniger reden, mehr machen, ne? Und zwar kommen wir jetzt zum nächsten Lied, und zwar zu Platz Nummer 4, und zwar Anime Darkface Rock. 3 Minuten 53, euer Dingens, und ja. Muss ja nicht so lange gehen wie das andere, ne? Gut. Wunderbar. Oh, da geht der Bass dann wieder ab, ne? Natürlich, ne? Das Bild ist auf 9:16 skaliert. Schauen wir mal. Das können wir vielleicht ein wenig lauter machen und vielleicht die Höhen ein wenig runter, sonst ist es wieder Bass übersteuert hier. Schauen wir mal, was geht, ne? Von der Seite sieht man das immer am besten, wie der Vibran vor uns zurückspielt, oder ne? Das Originallied, ne? Da gibt es schon eine neue Version, Eingang 2020, ne? Larry Pulky. Eigentlich auch gar nicht mal so schlecht, ne? Springt ordentlich von zurück. Da muss immer erst der Aufbeat kommen, weil dann das macht so. Ja. Das Ding hat ja auch einen 360 Grad Raumschlag, ne? Deswegen klingt es auch steil. Oh, nicht aber so viel.
Schwingt auch schon bei der geringsten Stufe vor und zurück. Ne? Design ist eh gut und 360 Grad Raumklang macht es eigentlich auch ganz gut. Ne? Naja, wenn es euch gefällt, likes mir in die Kommentarliste rein. Ne? Okay, Platz Nummer 3, ne? Dass wir hier mal vorankommen. Ne? Ja, Platz Nummer 3, was könnten wir da verwenden? Ne? Lüt? Platz Nummer 3, 3 Minuten 11, und zwar Live-Show von Nürnberger Volksfest April 2019 von letztes Jahr von mir, und ja, das werden wir verwenden und öffnen und ja, viel Spaß. Gut. So. 60 Aufrufe am 8.2.2019, ne? Also auch letztes Jahr, ne? Voll berühmt, ne? Naja, gut. In der Lage ist ja voll bescheiden, ne? Ja. So. Hallo? Ja, 24 Aufrufe am 3.5.2019 hochgeladen, ne? Das ist auch ganz schön nice, ne? So. Ordentlich was am Bieten, ne? Der Vibran schwingt ordentlich vor und zurück, Alter. Das sieht man auf der Kamera und auf dem Auge, ne? Da merkt man auch, dass die Bilder ein wenig schärfer als das vorletzte Jahr sind. Ja, aber naja. Kann man nicht als zwingen, ne? Naja, das muss ja laufen, ne? Hat ja eine 360 Grad Raumklang Stereo-Dingens hier, ne? Deswegen haut es ja auch ganz gut hin, ne? Komm on. Alter, das wird ordentlich ja alles, Alter. So, ja. Gibt's ja dieses Jahr leider nicht, aber ja. Naja, ich bin mit dem Ding eigentlich zufrieden. Ne? Das macht heute noch seine Arbeit, wie es ja eigentlich... Oh Mann. Naja. Ja, beim Charge 3 kann ich mich eigentlich nicht beschweren, weil der macht seine Aufgabe noch ziemlich gut, weil, ja, Bass und Beat sind okay, die Vibran, die Tiefe und die Mitteltöner schwingen ordentlich vor und zurück. Und ja, gut. Das ist immer mehr, wenn man so ein Lappert jetzt für 2 bis 8 Watt kauft, ist ja auch gut, aber kriegst du den Bass nicht so raus wie bei der hier, ne? Aber naja. Okay, ich muss mal ganz kurz schauen, ne? Ne, warte mal. Okay, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 2, und zwar, was könnten wir für den zweiten Platz verwenden, ne? Ja. Platz Nummer 2, 2 Minuten 1, und zwar Live-Show von mir, und ja, das werden wir verwenden und öffnen, und ja, viel Spaß, gut. Ne? Sehr gut. Ja. 29 Aufrufe am 9.06.2019, außer auch letztes Jahr, und ja, kann man sich eigentlich nicht beschweren, ne? Zack. So. Können wir vielleicht die Bass-Dinge ja wieder hören.
sich mal meine Freunde nicht beschweren, ne? Na? Bin eigentlich zufrieden, ne? Oh ja. Gut, dass der Nachbar unter uns ausgezogen ist, aber dann geht es ja wieder 2 Stockwerke tiefer wieder los. Dann geht's da wieder los hier. Naja. Ja, gut, dass der Nachbar unter uns weg ist, aber dann geht es wieder 2 Stockwerke tiefer wieder. Dann geht's da wieder los, ne? Keine Kommentare, ja. Das ist schon mal gut, ne? Aber haben wir schon wieder einen Daumen nach unten, ne? Das gefällt mir echt nicht, ne? The Final Chapter, Platz 1. Und zwar, was könnten wir da verwenden, ne? Ja, kann man überlegen, ne? Gut, dass die Box so ungefähr 360 Grad Raumklang hat, weil manche haben einfach nur vorne den Lautsprecher und hinten gar nichts, deswegen wackeln die rum und dann ist ja das Ganze wieder mit den... Oh, habe ich auch von Speakerstocker HiFi, ne? Wenn man 360 Grad Raumklang hat, dann klingt die Box eigentlich gar nicht mal so verkehrt, ne? Aber ja gut, 360 braucht es auch, weil dann klingt der Bass Soundbeat auch gut, ne? Okay, letztes Lied und zwar The Final Chapter, Platz 1. 3 Minuten 44, Jason Voorhees, Fire, das werden wir verwenden und öffnen, ein neueres Bild und ja, ne, neueres Vorgänger. Warte mal was. Ja, der macht mich verrückt, ja. Ja, Platz 1, 3 Minuten 44, Jason Voorhees, Fire. Und ja, das werden wir verwenden und öffnen. Ja, viel Spaß. Gut. Ne? Jetzt. 8 Aufrufe am 25.03.2020. Ne? Vorgängerbild und ja. Können wir ein wenig vorspulen. Soundbeat ist auch wieder da, mit dem Lied auch gut, kann man sich eigentlich gar nicht beschweren. Ne? Im Braten ordentlich vor und zurück. Ne? Alter, was da für eine Luft rauskommt, ey. Was ist das, ey? Gut, Bassbeat muss ja dabei sein, aber sonst klingt das Ganze für Humor, aber naja. Vielleicht kommen auch weitere Lieder raus, dann muss ich mal schauen, wie ich da Zeit finde. Das ist ja immer das, was ich am meisten bin. Und noch was anderes tun. Haushalt, Katze füttern, Haustier, einkaufen gehen. Bekannte versorgen, ja. Immer Zeit irgendwie finden, das ist immer. Elektro-Gitarre. Liken und abonnieren, ja. Ciao. Liken und abonnieren, gut.